Wie manchmal hören wir doch Zeugnis und denken, ja, schön für den. Boah, cool, was der erlebt. Aber ich, bei mir, tja. Die bei uns regelmäßig zur Predigt kommen, die wissen, wir sind immer noch im Johannesevangelium. Wir kommen langsam am Ende entgegen. Und ihr habt gesehen, es ist schon die Geschichte von dem Thomas, von dem ungläubigen Thomas, der heute im Zentrum steht. Ungläubiger Thomas. Also wenn Kriegel nicht ungläubig mit 2 Gänsefüßli ins Programm geschrieben hätte, hätte ich müssen sagen, also das ist komplett falsch. Weil ungläubig, glaube ich, trifft es nicht wirklich den Nagel auf den Kopf, was der Thomas hat. Aber wir möchten es zusammen anschauen. Als ich vorbereitet habe für die Predigt, habe ich den Eindruck gehabt, dass der Johannes in seinem Evangelium uns so beschreibt, wie ein Maler malt. Die da hinten über sehen, die sehen da ein Bild, oder? Aber der Künstler, der Beat, er hat nicht ein Bild gemalt, sondern die 3 Bilder, die kann man je einzeln aufhängen. Die wären einzeln auch stimmig. Aber miteinander geben sie ein Gesamtkunstwerk. Und ich glaube, so hat uns der Johannes da eben auch wie etwas vor die Augen gemalt. Nämlich, wenn man den Thomas anschaut, das ist der, um den es heute gehen soll. Was sind da vorne? Der Thomas. Also ich bin leider nicht so begabt mit Malen wie die da im Film, aber das Bild vom Thomas. Geschichte vom Thomas. Eine, die man sehr gut kennt, die bekannt ist. Aber ich glaube, damit wir wirklich verstehen können, in welcher Fülle, in dem Sinn, dass da der Johannes uns den Thomas vor Augen malen will, müssen wir ein bisschen zurückblättern. Die eine Bibel haben, blättern doch mal zurück bis ins Kapitel 20. Und zwar lesen wir dort in den Versen 1 bis 10. Am ersten Tag der Woche kam Maria Magdalena früh, als es noch dunkel war, zum Grab und sah, dass der Stein vom Grab weggenommen war. Da lief sie und kam zu Simon Petrus und zum anderen Jünger, den Jesus lieb hatte, und sagte ihnen: Sie haben den Herrn aus dem Grab weggenommen und wir wissen nicht, wo sie ihn hingelegt haben. Da gingen Petrus und der andere Jünger hinaus und sie kamen zum Grab. Es liefen aber die 2 miteinander und der andere Jünger lief voraus, schneller als Petrus, und kam zuerst zum Grab, bückte sich nieder und sah die leinenen Tücher daliegen. Er ging aber nicht hinein. Da kam Simon Petrus ihm nach und ging ins Grab hinein und sah die leinenen Tücher daliegen und sah das Schweißtuch, das um seinen Kopf gebunden war, und nicht bei den leinenen Tüchern liegen, sondern für sich zusammengewickelt an einem besonderen Ort. Da ging auch der andere Jünger hinein, der zuerst zum Grab gekommen war, sah und glaubte. Denn sie verstanden die Schrift noch nicht, dass er von den Toten auferstehen müsse. Da gingen die Jünger wieder heim. Also ein Text, der vielleicht nicht gleich bekannt ist wie der von Thomas, aber wie Personen, die uns da auch vor Augen gemalt werden. Maria Magdalena, der Simon Petrus, der Jünger, und der Jünger, wo Jesus besonders lieb hat. Und ich habe schon mal gesagt, in der alten Art, wie man Bücher geschrieben hat oder von sich geredet hat, wer ist das? Der Jünger, wo Jesus besonders lieb hat.
Es ist diese hier. Der Johannes, unser Autor. Ein anständiger Autor aus der Antike würde sich nie mit Namen selber vorstellen. Er schreibt immer in der dritten Person über sich. Maria wird erwähnt, Maria Magdala oder aus Magdala. Und dann haben wir da noch den Simon Petrus. Die sind da, die Personen. Und stellt euch mal vor, wir haben jetzt da gelesen, die arme Maria, der ist die Hand gebunden gewesen. Sie hätte doch so gern den Leichnam anständig gepflegt und betreut, aber sie musste warten, weil es Sabbat war. Sie konnte nichts mehr machen. Und dann, darum, ist sie am Morgen früh losgespurtet. Warum ist dieser Maria das so wichtig gewesen? Es ist die Maria, wo Jesus befreit und geheilt hat von allen bösen Geistern und Krankheiten, wie wir im Lukas 8, Vers 2 nachlesen. Als treue Nachfolgerin hat sie Jesus und seine Jünger versorgt und hat darum auch von ganzem Herzen den Leichnam von Jesus gut pflegen, ihm die letzte Ehre geben. Sie kommt zum Grab und sieht den Stein fort und geht nicht rein. Sie geht nicht schauen oder fragen, sondern sie springt fort und läuft zu den Jüngern. Für sie ist klar, irgendjemand hat ihn gestohlen. Irgendjemand hat ihn mitgenommen. Er ist fort. Und sie geht da erzählen ihren Freunden, den anderen Jüngern. Die kommen sofort. Und ich finde es so spannend, wie der Johannes das schreibt. Stellt euch vor, eben, sie laufen miteinander, aber der eine spurtet schneller als der andere. Aber dann ist er beim Eingang, schaut rein und geht nicht rein. Er sieht nur, wo Grabtücher liegen. Und ich habe mich gefragt, was hat er echt gedacht? Vielleicht hat er gedacht, ja, also wenn ein Grabräuber Jesus gestohlen hätte oder die Römer an einem anderen Ort verräumt hätten, hätten sie ihn ja mit den Grabtüchern mitgenommen. Irgendetwas Spezielles muss da sein. Und es braucht den impulsiven, draufgängerischen Petrus, der reingeht, und dann kommt der Johannes auch mit. Und da, wo ich das gelesen habe, ist mir der grosse Kontrast zur Geschichte von Thomas aufgegangen. Ein Satz, den ich bis jetzt immer, ehrlich gesagt, ein bisschen überlesen habe. Und der Satz, das ist der Vers 8. Da ging auch der andere Jünger hinein, der zuerst zum Grab gekommen war, sah und glaubte. Schlicht und einfach. Sah und glaubte. Das ist das Bild vom Johannes. Vom Petrus lesen wir nicht, was es mit ihm gemacht hat. Aber da wir ja die Geschichte kennen und wenn wir ganz hinten blättern, können wir dann ganz viel von Petrus lesen. Auf jeden Fall, was will der Johannes? Ich habe mich gefragt, ist das so ein eingebildeter Pinsel? Einer, der so über sich selber, weil er ja in der dritten Person von sich schreibt, dass alle merken, hey, also er ist dann schon der sofort geglaubt hat. Er hat dann keinen Zweifel gehabt. Ist es echt das, was er wollte sagen? Gäbe es Gründe, wieso dass ich die Behauptung nicht stehen lassen kann? Ja, ich glaube nicht, dass das ist. Man kann sie nicht stehen lassen. Weil nämlich im Vers 9 heißt, denn sie verstanden die Schrift noch nicht, dass er von den Toten auferstehen müsse. Denn sie verstanden die Schrift noch nicht. Er sagt nicht, der hat nicht verstanden und ich habe es gecheckt. Denn sie sind eben beide gewesen. Er hat angefangen ahnen und verstehen. Tief im Herz etwas, was er vielleicht noch nicht ganz durchdrungen hat, was er noch nicht ganz verstanden hat, was er noch nicht ganz gesehen hat. Aber tief in seinem Herz ist etwas wachsen
Und darum hat er von sich selber können sagen, er hätte gesehen und hätte geglaubt. Aber ganz verstanden hat er gleich noch nicht. Die Schrift haben es noch nicht ganz verstanden. Ja, und was ist mit der Maria? Was macht die? Wenn wir nachher da weiterlesen im Vers 11. Maria aber stand draußen vor dem Grab und weinte. Sie hat brüllt. Der eine hat geschaut und geglaubt. Der andere ist reingegangen und hat gesehen, oh, die Grabtücher, das ist ja schon noch speziell. Also wenn er irgendwie geflüchtet wäre, dann würde doch das Zeug nicht so schön zusammengelegt dort liegen. Oder wenn sie ihn gestohlen hätten, könnten die nicht da sein. Aber die Maria, die brüllt. Und ich weiss nicht, wenn ihr das letzte Mal so richtig brüllt habt. Also grennen, so im wahrsten Sinn vom Wort. He? Ehrlich gesagt, ich sehe dann nicht mehr so viel. Dann sind die Augen so zu und so verbrüllt, dass man nichts mehr sieht. Als sie nun weinte, bückte sie sich ins Grab. Da ist sie doch noch ins Grab hineingegangen und sah 2 Engel in weißen Kleidern da sitzen, einen am Kopfende und den anderen bei den Füßen, wo der Leichnam Jesu gelegen hatte. Und diese sagten zu ihr: Frau, was weinst du? Sie sieht es immer noch nicht. Sie hat nicht einmal gecheckt, dass es Engel sind. Sie haben meinen Herrn weggenommen und ich weiß nicht, wo sie ihn hingelegt haben. Und als sie das sagte, wandte sie sich zurück und sah Jesus dastehen und wusste nicht, dass es Jesus war. Stellt euch vor, die hat Jesus gesehen. Sie hat ihn liebhaftig gesehen und sie hat es nicht gecheckt, dass das Jesus ist. Was passiert bei ihr, dass sie checkt, es ist Jesus? Es sind nicht die Augen, die es bei ihr ausmachen, sondern es ist das Gehör. Jesus sagte zu ihr: Frau, was weinst du? Wen suchst du? Auch immer noch dann hat sie es noch nicht gecheckt. Sie meinte, es sei der Gärtner und sagte zu ihm, jetzt stellt euch vor, die hat Jesus selber gesehen, die hat Engel gesehen und sie meinte, es sei der Gärtner. Also die hat wirklich ziemlich fest brüllt und ist ganz ab der Rolle gewesen. Wen suchst du? Sie meinte, es sei der Gärtner und sagte zu ihm: Herr, hast du ihn weggetragen? Dann sage mir, wo du ihn hingelegt hast, dann werde ich ihn holen. Jesus sagte zu ihr ein Wort, ganz ein bestimmtes Wort. Maria. Da wandte sie sich um und sagte zu ihm: Rabbuni, das heißt Meister. Stellt euch vor, sie musste mit ihrem Namen angesprochen werden. Und Jesus sagt, in der Schrift lesen wir es, jedes von uns ist mit Namen angesprochen. Mit ihrem persönlichen Namen. Dann sind ihr die Augen aufgegangen. Dann hat sie gecheckt, das ist ja Jesus, mein Herr und Meister, der mich frei gemacht hat, dem, wo ich nachfolge und dem, wo ich dienen will. Und ich stelle mir vor, so war die Maria. Die wäre dem am liebsten um den Hals gumpet. Kennt ihr auch so Leute? Es gibt verschiedene Arten von Leuten. Es gibt Leute, die, wenn die einem begrüßen, sagen sie: Grüß dich. Und man merkt haargenau, lieber nicht zu nahe. Das ist okay. Aber dann gibt es andere, und ich muss ehrlich gestehen, zu denen gehöre ich, die würden am liebsten festhaben. Die würden am liebsten spüren, dass da jemand da ist. Ich glaube, das hätte Maria auch am liebsten gemacht. Und darum sagt Jesus sofort zu ihr, Jesus sagte zu ihr: Rühre mich nicht an, denn ich bin noch nicht aufgefahren zu meinem Vater. Geh aber hin zu meinen Brüdern und sag ihnen, ich fahre auf zu meinem Vater und zu eurem Vater, zu meinem Gott und zu eurem Gott. Maria Magdalena kam und berichtete den Jüngern, dass sie den Herrn gesehen und dass er das zu ihr gesagt hatte. Die Maria. Die Geschichte von dieser Begegnung vom vermeintlichen Gärtner. Wenn man es aber aus dieser Sicht heraus liest und überlegt, wie haben sie Jesus erkannt, ist der Gärtner gar nicht so wichtig.
sondern es ist das Ohr, ihr Name, wo gerufen wird, wo sie checken, da bin ich gemeint. Und dann geht es ja weiter. Stellt euch mal vor, im jüdischen Kontext ist ganz klar eine Frau. Sorry, die kann man nicht brauchen. Frauen sind nicht erlaubt als Zeugen. Wenn irgendein Mordfall passiert wäre und ich hätte es gesehen, meine Stimme wäre nicht gehört. Es zählt nicht. Was macht Jesus? Was macht Jesus? Er sagt genau zu dieser Frau, gang du und sag's deinen Jüngern, sag's meinen Jüngern, meinen Brüdern. So wird Maria zur ersten Zeugin von dem Auferstandenen. Unglaublich stark, weil sie mit Namen angesprochen worden ist. Jesus hat sie gekannt und sie hat ihn gekannt. Und wenn wir ja immer noch an dieser Geschichte von unserem Thomas dran sind, da der Erste, dann kann man sich doch fragen, und ich habe mich das wirklich auch schon gefragt, findet ihr das nicht ungerecht? Also unsere Kinder würden sagen, er ist mega fies, Mutti. Mega fies. Warum darf der Thomas Jesus anlangen? Und bei ihr sagt er, hey, halt, stopp, lang mich nicht an. Ist das nicht mega gemein? Habt ihr euch das noch nie überlegt? Also in mir hat sich immer alles so gedacht, also das ist jetzt also nicht richtig. Was soll denn das? Verstehen kann man es vielleicht besser, wenn man weiss, dass das Anlangen, das da der Johannes braucht für die Maria, dass das Anlangen lang mich nicht an. Das heisst, im Bedeutungsspektrum auf Griechisch kann man das auch mit «du mich nicht festhaben» übersetzen. Ich glaube, man könnte sich vorstellen, Maria hat so fest an dem Leichnam, es war ihr so wichtig, dass der gut gepflegt ist, dass sie vielleicht hätte können denken, sie will ihn behalten, ja nicht mehr loslassen, ja einfach bei dem Leichnam bleiben. Das war ihre Vorstellung. Und dann erscheint ihr Jesus lebendig. Und wie viel mehr hätte sie da haben wollen? Nicht mehr gehen. Was wäre, wenn er einen Namen abgächte? Aber Jesus sagt, nein, es ist nicht das Ziel, dass du mich habest, dass du den Auferstehungsleib festhebst, sondern die Botschaft, wo du gemerkt hast, mein Herr und mein Heiland, du brauchst freie Hände, damit du die Botschaft kannst weitertragen. Ich glaube, darum sagt Jesus, lang mich nicht an. Und dann kommen wir zum Predigtext vom letzten Sonntag. Am Abend dieses ersten Tages der Woche, als die Jünger versammelt und die Türen verschlossen waren aus Furcht vor den Juden, kam Jesus und trat mitten unter sie und sagte ihnen, Friede sei mit euch. Und als er das gesagt hatte, zeigte er ihnen die Hände und seine Seite. Da wurden die Jünger froh, als sie den Herrn sahen. Da sagte Jesus noch einmal zu ihnen, Friede sei mit euch. Wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. Und als er das gesagt hatte, hauchte er sie an und sagte zu ihnen, empfangt den Heiligen Geist. Welchen ihr die Sünden vergebt, denen sind sie vergeben, und welchen ihr sie behaltet, denen sind sie behalten. Thomas aber, einer der 12, der Zwilling genannt wird, war nicht bei ihnen, als Jesus kam. Ist euch das auch schon so gegangen? So ein Seich. Da ist man so bemüht, immer bei den Leuten zu sein, immer dran zu sein, immer parat zu sein. Und wir wissen nicht, wieso dass der Thomas nicht dabei war. Und nachher dann hat er es verpasst. So ein Seich. Also wie hat sich der wahrscheinlich gefühlt? Jetzt ist doch das Wichtigste, dass ihr Herr und Heiland erschienen ist, sagen ihm die anderen. Ja, wie manchmal hören wir doch Zeugnis und denken, ja, schön für den. Boah, cool, was der erlebt. Aber ich, bei mir, tja,
Ich glaube, das war die Gefühlslage von Thomas. Der hat es verpasst. Er hat verpasst, dass Jesus seinen Jüngern, die ihn so schändlich im Stich gelassen haben, vergeben hat. Dass pure Vergebung und Annahme und Zuspruch ihnen zuteil worden ist. Er hat den Frieden verpasst, wo Jesus in einer ganz neuen Dimension gegeben hat. Er fehlt und er ist nicht dabei, so doof. Und ich glaube, er war ehrlich. Er hat seinen Mitbrüdern gestanden, was er brauchen täte, damit er könnte glauben. Wir haben es gehört. Und 8 Tage später passiert es dann, unser eigentlicher Predigttext von heute. Eben, er hat noch vorher gesagt, da sagten die anderen Jünger zu ihm, wir haben den Herrn gesehen. Er aber sagte zu ihnen, wenn ich nicht in seinen Händen die Nägelmale sehe und meine Finger in die Nägelmale legen und meine Hand in seine Seite legen kann, kann ich nicht glauben. 8 Tage später aber waren seine Jünger wieder im Haus und Thomas war bei ihnen. Da kam Jesus, als die Türe verschlossen waren, und trat in ihre Mitte und sagte, Friede sei mit euch. Danach sagte er zu Thomas, reiche deine Finger her und sieh meine Hände, und reiche deine Hand her und lege sie in meine Seite, und sei nicht ungläubig, sondern gläubig. Thomas antwortete ihm, mein Herr und mein Gott. Jesus sagte zu ihm, weil du mich gesehen hast, Thomas, hast du geglaubt. Glückselig sind die, die nicht gesehen und doch geglaubt haben. Ist euch etwas aufgefallen? Hat er wirklich seine Hände reingelegt? Nein. Er hat es gesehen und er hat Gott angebetet. Aber Jesus hat seinen Wunsch sehr ernst genommen. Allein die Einladung dazu hat gelangt, dass der Thomas bekennt, mein Herr und mein Gott. Er schimpft überhaupt nicht mit dem Thomas, sondern nimmt ihn ernst. Und darum glaube ich nicht, dass man sagen kann, dass der Thomas ungläubig war. Das wäre falsch. Thomas war ein ernster Gläubiger. Er war ein suchender Gläubiger und er hat so ernst gemeint, dass wir wirklich wissen dürfen, er hat gesucht, bis er gefunden hat. Was der Thomas erkennt, das ist das, was der Johannes ganz vorne da am Anfang vom Johannesevangelium sagt, was eben Gott Fleisch geworden ist. Das Wort Gottes ist Fleisch geworden. Das bekennt der Thomas. Ja, er bekennt, die Auferstehung ist real und Jesus ist der Messias und der Sohn Gottes. Und so schließt sich der Kreis von unserem Johannesevangelium und das Versöhnungsangebot dürfen wir nicht nur persönlich annehmen, sondern auch weitergeben. In Gottes Zuspruch ist immer auch der Anspruch zu finden. Schaut an, keinem von diesen Menschen ist Jesus gleich begegnet. Bei jedem war es ein bisschen anders. Aber zusammen und mit einem Haufen anderen Sachen, mit eben all dem, was wir ja gehört haben, es ist gar nicht alles aufgeschrieben, was passiert ist, geht ja gar nicht. Gott hat Menschen sehr unterschiedlich begegnet. Aber was wichtig ist und zentral ist, bei allen ist in Gottes Zuspruch ist eben auch sein Anspruch zu finden. Wir dürfen Leben in Ewigkeit haben und das Angebot, das gilt allen Menschen. Und das sollen die Jünger nicht nur für sich behalten. Das ist nicht nur etwas, was für mich ist und schön für mich ist, sondern das soll raus in die Welt. Der Friede,
wo wir dürfen in Jesus finden, der soll teilt werden. Die Liebe, die nicht praktisch ist, die vermehrt sich nicht. Aber überall, wo wir Liebe tun, dort vermehrt sich Liebe. Und so können wir uns vielleicht noch fragen, ist es nicht fies für uns heute? Was die da auszeichnet, die haben alle Jesus gesehen. Der Auferstandene haben sie selber mit eigenen Augen gesehen. Habt ihr euch nicht auch schon gefragt, wie wäre es gewesen, wenn ich dort gewesen wäre? Wie wäre das gewesen, wenn ich den Auferstandenen selber hätte sehen können? Und manchmal fragt man sich doch auch, ist all das, was da Sonntag für Sonntag predigt wird, was man in der Bibel liest, ist das wirklich wahr? Kennt ihr die Fragen? Also ich kenne die gut. Und ich glaube, es ist so, wie es Benni schon gesagt hat, einleitend, Gott hat kein Problem mit unseren Zweifeln. Er kennt unser Herz. Und wenn wir nur nicht aufhören zu suchen, er hat gesagt, er lässt sich finden. Und so glaube ich, ist auch die Bestätigung, dass es fies könnte sein, die nimmt sogar Jesus höchstpersönlich ernst. Ich habe mich gefragt, ob er echt gehört hat, was ich denke. Was sagt er nämlich? Was sagt er am Schluss zum Thomas? Jesus sagt zu ihm, weil du mich gesehen hast, Thomas, hast du geglaubt. Glückselig sind, die nicht gesehen und doch geglaubt haben. Das ist doch ein Zuspruch an mich und dich. Wir haben ihn so liebhaftig nicht gesehen. Wir sind dann nicht dabei gewesen, aber wir dürfen glauben. Und was mir so kostbar geworden ist, darum ist mir auch so wichtig gewesen, den Johannes nochmal zu erwähnen, nochmal zurückzugehen. Der Johannes, der hat die Binden gesehen, die dort gelegen sind, und er hat geglaubt. Und er hat gewusst, im Wort Gottes ist der Messias angekündigt. Die alten Propheten, alles da vor dran, ein Haufen Seiten, wo man ganz viel darüber predigen könnte, all das zielt darauf hin, dass Jesus der Messias ist, der Erlöser, der uns den Weg frei macht ins Vaterhaus. Und wenn wir dem Wort, das ist entscheidend, dem Wort zu glauben und zu vertrauen, dass das wahr ist. Und Glauben, wo darf wachsen, wo darf ein Prozess sein, wo ein Vertrauen ist. Und auch ein Vertrauen darauf, dass das, was die anderen mit Jesus erleben, dass das mein Glauben kann stärken kann. Darum, wenn ich das nächste Mal ein Zeugnis höre, ganz eine andere Ansicht zu haben und zu sagen, wow, so cool, dass der das mit Gott erlebt hat. Wenn der das erleben kann, dann kann auch Gott in meinem Leben etwas wirken und nicht denken, so fies, dass jetzt der das erlebt hat. Ich will doch auch. Nicht aus dem Mangel, sondern aus der Fülle, aus der Freude, einander Anteil zu geben. Eben, so wie es Jesus sagt, glückselig sind die nicht gesehen haben und doch glauben oder vertrauen, könnte man auch sagen. Weil, so kann man wirklich schliessen und sagen, Christen, die müssen nicht ihren Verstand an der Garderobe abgeben. Es ist nicht ein dummes Vertrauen, sondern es ist sehr ein begründetes Vertrauen. Und wenn wir in die Weltgeschichte schauen, all das, was die Propheten gesagt haben, ist in Erfüllung gegangen und wird noch in Erfüllung gehen. Aber es ist eine Beziehung, es ist etwas Kostbares, wo nur ich mit meinem Herr darf haben, so wie ich bin. Und darum habe ich euch da die 4 vorgehängt. Ich glaube, Gott ist gross genug, dass er jedem von uns, jedem von seinen Jüngern auf seine ganz persönliche Art begegnen kann. Und dass er keinen bevorzugt behandelt hat. Und für mich folgt aus dem heraus die Erkenntnis, dass wir glauben dürfen, dass jeder eine Entscheidung für Jesus ganz persönlich treffen muss. Jeder darf Jesus selber vertrauen, so wie er ist. Ich kann es für niemand anders tun und ich muss auch für niemand anders tun.
Wir dürfen glauben, und das ist die Einladung, Jesus Christus ist der Auferstandene, er ist der Sohn Gottes und er ist der Messias. Und darum dürfen wir die 4 Bilder gleichberechtigt nebeneinander stehen lassen und uns auch daran erinnern, dass so wie wir den Heiland kennengelernt haben, dass das nicht der Maßstab für alle anderen muss sein. Ich glaube, das ist wichtig. Und darum zum Schluss die Frage an dich. Ich glaube, das ist das, was der Text uns möchte sagen. Wie sieht es mit dir aus? Wo stehst du? Was hörst? Was siehst? Was ziehst du für Schlüsse? Kennst du ganz persönlich Jesus Christus als dein persönlicher Herr und Heiland? Und dann kann ich nur sagen, wenn du mit Nein antwortest, heute ist ein Gnadentag, heute ist Gnadenzeit, er ist da, Jesus. Es heisst in der Offenbarung, er klopfe an unsere Herzenstür und er möchte reinkommen. Wenn du sie auftust, dann kommt er. Er kommt und möchte wohnen bei uns. Es heisst sogar, er möchte mit uns am Tisch sein, mit uns Gemeinschaft haben. Hast du Jesus schon eingeladen in dein Leben? Und wenn du kannst sagen von ganzem Herzen ja, dann fragt uns der Text, glaube ich, wie erfährt dein Umfeld von dem? Wie spüren das andere Menschen? Im Text obendran hat Jesus eben seine Jünger angehaucht. Empfangen den Heiligen Geist. Tragen die Botschaft der Frieden raus. Da sagte Jesus noch einmal zu ihnen, Friede sei mit euch. Wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. Der Auftrag gilt mir, der Auftrag gilt dir. Manchmal ist es angenehm und schön. Und die 2 Frauen, die da vorher im Gottesdienst ein bisschen früher rausgegangen sind, die haben mir aufgabelt am Merit. Das sind eigentlich 3 Frauen, die sind vor 30 oder noch mehr Jahren sind die das 3. zusammen im Auer Chalet gsi, im Jugendhaus vor Pfadi, haben zusammen gedient. Und die eine, die wohnt in Neuseeland, die ist jetzt nicht da gsi, die eine in London und die andere in Dänemark und die haben sich jetzt da getroffen. Und die können nicht wirklich Deutsch. Aber sie haben sich so gefreut und haben gesagt, also sie merken in dem Adelboden, da sei etwas anderes. Sie spüren, da sei ein anderer Geist und sie wollen das heute Morgen teilen mit uns. Es hat mich so ermutigt. Das ist ganz eine flotte und eine coole Begegnung gewesen. Aber es gibt auch andere Begegnungen, wenn ich Jesus bezeuge, dass Leute auf die Seite rutschen, dass sie unfreundlich sind, mich nicht bedienen oder irgendetwas mich schneidet. Ja, das erlebe ich auch. Und trotzdem, das macht nichts in dem Sinn. Wir sind Botschafter. Wir tun die Botschaft von Jesus Einladung weitergeben. Und wenn sie ihn ablehnen, ist es ihre Verantwortung. Und ich glaube, ich will uns wirklich ermutigen, bitten wir doch den Heiligen Geist heute Morgen, treue Zeugen können zu sein. Wir können es alleine nicht. Und ich will uns ermutigen, fragt ihn konkret, fragt Gott, fragt Jesus durch den Heiligen Geist, wie könnte das in der kommenden Woche konkret aussehen? Amen.